17 Millionen Gärten in Deutschland haben Durst. Was du in deinem eigenen Garten tun kannst, um diesen Durst langfristig, nachhaltig und auch ressourcenschonend zu stillen, das weiß unsere Expertin für naturnahe Wasserkreisläufe, Frau Anja Schumann. Hallo Anja, schön, dass du da bist. Hallo Elena. Ja, wir wollen uns heute ja ein wenig über das Thema nachhaltige Gartenbewässerung unterhalten. Warum ist dieses Thema vielleicht sogar mehr denn je relevant? Ja, das Thema ist relevant, weil wir unser aktuelles Problem, den Klimawandel, ja überall diskutieren. Und das Wasser hat einen riesen Einfluss auf diesen Klimawandel, weil es durch seine Verdunstung kühlt, es ernährt Pflanzen. Und wir konzentrieren uns leider zu sehr auf die Energie. Aber die Energie kann mit unterschiedlichsten Methoden gewonnen werden, wie Solar-, Windenergie, Wasserkraft. Und das Wasser selber kann leider nicht ersetzt werden. Und wir haben eine ganz kleine Trinkwasserreserve auf der Erde, die wir schützen müssen. Das heißt, wir müssen uns Gedanken machen, wie können wir sie schützen und bewusst mit ihr umgehen. Also grundsätzlich ist es für uns ja was total Normales. Ich drehe den Wasserhahn auf, dann kommt Wasser raus. Aber so richtig Gedanken darüber machen sich wahrscheinlich die wenigsten, oder? Ja, das ist das große Problem. Wir drehen wirklich den Wasserhahn auf, so wie wir auf die Toilettenspülung drücken und das Wasser läuft runter. Aber dass es wertvolles Trinkwasser ist, machen wir uns wenig Gedanken. Wir bilden seit 3 Jahren kein neues Grundwasser. Wir brauchen ungefähr 10 Jahre, bis das Regenwasser ins Grundwasser reinsickert und zur Verfügung steht. Wir nehmen aber auch aus viel Oberflächenwasser das Trinkwasser. Auch da wird es knapper. Wir haben jetzt die letzten 3 Jahre kaum Niederschläge in den Sommern gehabt. Aber was noch viel erschreckender für die Spezialisten ist, dass wir auch keine Niederschläge im Winter hatten. Und entsprechend fehlt uns die Grundwasserneubildung. Könnte das bedeuten, dass Trinkwasser demnächst dann nicht mehr für alles genutzt werden darf? Ja, sicherlich. Wir kennen das ja schon vom Autowaschen. Das ist schon verboten. Ja, und wir haben in Hessen und anderen Bundesländern, das wird nur nicht so publiziert, schon oft einen sogenannten Trinkwasserbann. Das heißt, ein Verbot, wirklich den Garten damit zu bewässern. Und ich kann mir gut vorstellen, dass in Deutschland in den nächsten Sommern für mehrere Monate Gartenbewässerung wirklich untersagt wird mit Trinkwasser. Abgesehen von den fehlenden Niederschlägen, woran liegt es noch, dass das Grundwasser einfach immer weiter zurückgeht? Weil wir immer mehr verbrauchen. Ja, und mit unserer Ressource nicht nachhaltig umgehen. Wir bauen sehr viel, wir haben sehr viele neue Industrieviertel. Es ist ja ein allgemeines Problem, das wir nicht in den Griff bekommen. Es werden ja pro Tag mehrere Fußballfelder zugebaut. Und die sind Versiegelung der Böden ist ein großes Thema. Richtig. Und dann fließt das Wasser oberirdisch ab, geht in den Kanal. Leider leiten wir es gleich unterirdisch ab in den Kanal, geht dann in die Bäche, in die Flüsse und ins Meer. Statt dass wir es bei uns behalten und gucken, dass wir natürliche Kreisläufe erzeugen mit der Verdunstung und dem Niederschlag vor Ort. Was heißt das jetzt für jeden Einzelnen zum Beispiel im Garten? Was kann ich selber tun, um eben da ressourcenschonender zu agieren? Ja, erstmal entsiegeln, ja, dass ich versuche auch in meiner Art, den Garten anzulegen, schaue, dass so viel Wasser wie möglich wieder ins Grundwasser gelangt. Dann, ganz wichtig, Regenwasser sammeln. Das heißt, wir sollten versuchen, unser Regenwasser so weit wie möglich an der Stelle zu lassen in unserem Garten. Also, dass ich gucke, einfach einen naturnahen Kreislauf wieder in meinen Garten reinzubringen. Da fällt mir natürlich jetzt als allererstes die klassische Regentonne ein. Ja, genau. Also die klassische grüne Regentonne ist natürlich für jeden erschwinglich. Ist der beste Einstieg in die Regenwassernutzung. Dann kriegt man auch ein Gefühl für Wassermengen, was brauchen meine Pflanzen. Und andererseits, die ein bisschen mehr auch für die Optik tun wollen, haben dann eine Riesenauswahl an sogenannten Zierregentonnen und können dann das Wasser nutzen, das sie vom Dach sammeln oder von ihrem kleinen Schuppen oder was weiß ich. Der Vorteil ist, und ich sage immer, das sind die Profis unter den Hobbygartennutzern, die nutzen das angewärmte Wasser. In der Regentonne strahlt ja die Sonne drauf und dann wird das Wasser warm. Und dieses warme Wasser, das lieben die Pflanzen. Ja, und gerade wenn ich jetzt aussehe und so weiter und mit dem Wasser dann gieße, das findet der Samen ganz toll, hat er Wärme und Wasser und keimt natürlich viel schneller. Dann ist es auch so, dass wir in der Regentonne das Regenwasser, das sauer ist, haben. Und wenn ich damit dann gieße, habe ich die Säure, die Nährstoffe viel besser im Boden freisetzen und dann habe ich Nährstoffe, die der Pflanze zugänglich sind. Okay. Ja. Und
Angst vor Algen braucht man nicht haben. Viele sagen ja, sie haben Angst vor Algen. Worauf sie eben achten sollen, ist, dass jede Regentonne einen Deckel hat. Und nur das Licht erzeugt die Algen, ja, nicht die Wärme. Das heißt immer Deckel drauf. Deckel drauf, auch aus Kinderschutzgründen natürlich, ja. Aber Deckel drauf hauptsächlich und dunkel, damit kein Licht ans Wasser kommt und die Algen brauchen einfach Licht zum Wachsen. Was kann man denn jetzt neben der Regentonne noch in seinem Garten oder auch für das Grundstück tun, um Wasser zu sammeln? Ja, die Alternativen sind ganz toll, weil es unterirdische Tanks gibt. Die Zisternen. Wir kennen das als Betonzisternen. Das wird oft beim Hausneubau mit eingebaut. Am einfachsten selber einzubauen ist ein sogenannter Flachtank. Da brauche ich nicht viel buddeln oder kann einen Mini-Bagger nehmen, den ich selber noch bedienen kann. Das kann man sich übers Wochenende mal ausleihen und kann ihn dann selber installieren. Da gibt es gute Anleitungen dafür und es ist eigentlich relativ einfach. Was kann ich denn in meinem Garten grundsätzlich sonst noch tun, außer Wasser sammeln? Kurz ausgedrückt, Verdunstung vermeiden einfach. Okay. Ja. Das heißt, ich habe einen gesunden Boden, der humusreich ist, der das Wasser gut hält. Ich bedecke aber auch den Boden entweder durch Mulchen, ja, oder also Rindenmulch ist ja bekannt, aber auch der Grasmulch, alles, was an Grünschnitt anfällt im Garten. Und die Mikroorganismen, die freuen sich auch im Boden, weil auch die müssen geschützt werden und brauchen Wasser, ja, dass die dann eben auch gleich Nährstoffe haben. Dann, wenn es wirklich Sommer ist, den Rasen nicht zu kurz mähen, sondern hochlassen. Du sagst also, gerade im Sommer muss man darauf achten, dass der Boden möglichst bedeckt ist, dass es eben nicht, das Wasser nicht direkt wieder verdunstet, richtig? Ja, genau. Und das heißt auch, dass ich meinen Garten ziemlich dicht bepflanze, dann, wenn ich Staudenbeete habe. Es sieht ja auch wunderschön aus, dann, wenn ich viele Stauden habe. Und dann auch nicht immer von der gleichen Pflanzenart was wählen, sondern sehr viel mischen. Weil je nachdem, wie der Witterungsverlauf ist, wird die eine Pflanze sich besser entwickeln als die andere. Und sie geben sich gegenseitig Schatten und haben dann wieder einen Verdunstungsschutz. Ja? Das heißt, aus der nackten Erde kann kein Wasser verdunsten. Thema Bepflanzung, da sind wir gerade. Was kann ich tun, um da einfach noch ein bisschen besser zu haushalten in meinem eigenen Garten? Ja, es gibt zum Beispiel Pflanzen, die trockenresistent sind. Und beim Rasen gibt es ja auch Rasensorten. Wir haben ja hier so ein Beispiel, so mediterraner Rasen, ja, mit breiten Blättern, der schnell beschattet und tief wurzelt. Ich kann meinen Rasen aber auch erziehen, dass er tiefe Wurzeln bildet. Das interessiert mich. Wie erziehe ich denn meinen Rasen? Indem wenn ich ihn ansehe oder so, muss ich ihn natürlich öfters am Tag bewässern. Das ist klar. Da helfen uns ja auch Bewässerungscomputer, weil der braucht ja dann immer, die Samen müssen ständig feucht gehalten werden. Also wenn man einmal Rasen ansieht und anfängt zu bewässern, dann muss man das durchziehen. Ja, nicht stoppen. Und wenn die Wurzeln sich dann ausbilden, dann fahre ich ja mit der Bewässerung zurück. Und das kann ich so weit, dass ich meinen Rasen nur einmal in der Woche bewässern muss. Aber wenn, dann richtig. Da gibt es ja dann auch intelligente Systeme, die ich nutzen kann. Findest du das sinnvoll? Ja, äußerst sinnvoll, weil ich mit diesen intelligenten Systemen, wie zum Beispiel Bewässerungscomputer, kann ich die Zeiten einstellen automatisch. Da muss ich nicht morgens um 5 Uhr aufstehen, sondern das macht der Computer. Ja. Es gibt dann auch ganz Systeme mit Smartphone, ja, die dann den Wetterbericht abpassen sogar und Sensoren haben. Also da gibt es viele Systeme. Es gibt auch ganz einfache, wie den Regensack, wo ich dann wirklich gezielt eine Tiefenbewässerung für die Pflanze, die ich bewässern möchte, habe. Dann gibt es die Tropfbewässerung auch noch mal ganz gezielt, die auf die Pflanze geht, Perlregner, Sprühschläuche. Wenn ich zum Beispiel eine Hecke habe, dann brauche ich die nur die ersten 2, 3 Jahre bewässern. Nachher brauche ich das nicht mehr machen. Dann sind die Wurzeln so tief, dann kann ich das Wasser auf jeden Fall einsparen, dann sind die Pflanzen etabliert. Das heißt, auch die Pflanzen beobachten, gucken, braucht die das überhaupt noch? Ja, muss ich die überhaupt noch bewässern? Ja, und dann natürlich auch Pflanzen wählen, die wenig Wasser brauchen. Nicht jeder hat einen Garten. Was kann man denn zum Beispiel auch am Balkon oder bei einem Hochbeet, worauf kann ich da achten, wenn ich sowas habe? Ja. Also erstmal beim Balkon ist es so, dass ich, je größer der Pflanzkübel, umso besser, weil je mehr Erde drin ist, umso mehr Wasserhaltefähigkeit habe ich, auch Nährstoffe natürlich für die Pflanze. Und wenn ich so Balkonkästen habe, dann gibt es einfach fertige Balkonkästensysteme, die ich sehr gut mit dem Computer steuern kann. Es gibt aber auch die Möglichkeit, einen Wasserbehälter nebendran zu stellen, was ich dann auch beim Hochbeet gut machen kann, mit einer Solarpumpe, die auch eine Zeitschaltuhr hat und entsprechend aus diesem Behälter das Wasser versorgt. Eine andere Möglichkeit ist es, ich würde für die Balkonkästen immer
nicht die ganz schmalen, sondern etwas breitere mit einem Wasserspeicher trotz Tropfbewässerung wählen, weil dieser Wasserspeicher das Wurzelvolumen der Pflanzen wirklich dann ausnutzen lässt. Ja, und die können dann trinken, auch überall und nicht nur an der kleinen Stelle, wo es tropft. Also die Kombination ist für mich eigentlich die beste, wasserhaltende Kästen mit Tropfbewässerung auf dem Balkon. Dann habe ich eigentlich die Pflanzenfülle, die ich möchte. Und spare noch Wasser dabei. Ja, Anja, was soll ich sagen? Ich danke dir, dass du heute mein Gast warst. Es hat mir sehr viel Spaß gemacht und ich habe eine ganze Menge mitgenommen. Und falls du dich jetzt auch noch mal weiter informieren möchtest, dann schau doch mal in unsere Playlist. Da geht es rund um das Thema nachhaltige Gartenbewässerung. Und alle Infos zu unserem Video findest du natürlich in der Beschreibung. Ja, dann bleibt uns eigentlich nur noch zu sagen: Viel Spaß beim Wassersparen. Ja, genau. Tschüss, bis bald. Tom. Respekt, wer es selber macht.